»Mädchen, welches Glutverlangen, Seel an Seel und Mund an Mund sanft, Geschmiegt dich zu umfangen, flammet mir im Busen auf. Sieh, froh stimmt mit Kindertriebe ich zum Frühlingslied mein Spiel, Da tratst du hervor, und Liebe, Liebe tönt das Seitenspiel. Tausend junge Leben raffen aus der Seele abgrund sich, Und zum Jüngling umgeschaffen fühlt der Knabe staunend sich. Einen Blick nur, der mit hellen Strahl von Herz zu Herzen spricht, Und durch tausend Schicksalswellen stürze ich trunken zu dir hin. Mit dem Tode will ich scherzen, ringen mit Unmöglichkeit, Bis ich, ach, an meinem Herzen deines Busens Wogen fühl, Bis an deinem purpur Munde bebend meine Lippe glüht Und zum ewgen heilgen Bunde Seel in Seele überströmt.